Paul Klee, 1879 bis 1940. Landschaft bei E in Bayern, 1921. In einigen Werken fügte Paul Klee mehr oder weniger sichtbar einzelne Buchstaben in die Komposition ein. 1918 im Werk mit dem Titel E war es bereits der Buchstabe E, der übergroß den Bildraum füllte. Das Bild E, Rätsel einer Landschaft aus demselben Jahr, zeigt denselben Buchstaben prominent ins Bildfeld gesetzt. Im drei Jahre später entstandenen Bild Landschaft bei E in Bayern setzt Klee wieder den gleichen Buchstaben etwas zurückhaltender ein. In der oberen Hälfte zwischen farbigen kristallinen Formen taucht der Buchstabe in Schwarz ganz unvermittelt, aber bescheiden auf. Das E interpretiert man teils als Abkürzung für den bayerischen Ort Ebenhausen, jedoch muss bei Klee ein derartiges Bildelement nicht zwingend eine bestimmte Bedeutung einnehmen. Durch das Einfügen von einzelnen Buchstaben ergänzt Klee seinen bildlichen Motivschatz. Pfeile, Mondsicheln, einzelne Räder, Hieroglyphen. Damit versuchte er, eine endgültige und einzige Interpretation eines Werkes zu verhindern und stattdessen mit einer Offenheit und Vielfalt der Bedeutungen den Betrachter herauszufordern. Sprachliche Zeichen stehen lose oder verbunden mit bildlichen Zeichen in einem Werk. In Landschaft bei E arrangiert Klee neben dem E weitere Zeichen, die als Bäume, aber auch als Pfeile ausgelegt werden können. Das ganze Bild hält Klee in einer leuchtenden und abwechslungsreichen Farbigkeit. Ein kräftiges Grün bildet den vorherrschenden Grundton, den Klee mit Farbtönen von warmem Rot über Violett zu kühlem Blau verbindet. Mit Schwarz und Weiß variiert er die Farben zusätzlich. Klee hat das Bild in zwei Hälften zerschnitten und danach mit etwas Abstand auf einen Karton aufgeklebt. Den entstandenen Zwischenraum hat Klee mit Aquarellfarbe ausgefüllt. Wie bei zahlreichen anderen Werken hat Klee auch hier auf dem Karton dem eigentlichen Bild einen Rahmen hinzugefügt. Besuchen Sie das Zentrum Paul Klee Bern und sehen Sie die Werke im Original. Und laden Sie unsere Gratis-App Museen Bern aus dem App Store herunter.